Et nous voici de retour pour donc cette première panel discussion, comme on dit en anglais, ou ce premier débat, puisque nous allons continuer à réfléchir de la manière dont nous pouvons consommer de manière plus responsable, de manière plus écologique, c'est-à-dire continuer à faire du shopping, mais de manière plus consciente. Alors pour ce faire, nous avons aujourd'hui avec nous sur ce plateau beaucoup de monde, des gens qui vont venir débattre de la question et qui viennent de différents univers. Laissez-moi vous les présenter. On va commencer tout de suite avec l'invité qui est à ma droite, c'est vous, Jean-Luc Battaglia. Vous êtes Country Director, comme on dit en anglais, le directeur pour la Suisse et pour l'Italie chez C&A. Merci d'être avec nous. Nous avons ensuite Nina Gantenbein, diplômierte Fashion Design und Technology, ehemalige Studentin der STF. Willkommen. Ja, guten Morgen. Guten Morgen. Und dann Marc Sidler, Group CMO Testex AG, Swiss Textile Testing Institute. Danke vielmals, dass du dabei bist. Und unsere Challengerin heute, parce que nous avons une Challengerin, je vous explique comment ça va se passer, c'est elle qui va ensuite s'occuper de gérer ce débat. Eh bien, c'est Rebecca Sommerhalder, Inhaberin und Geschäftsführerin Glor Schweiz GmbH. Hallo und willkommen. Guten Morgen. Also, jetzt fangen wir an. Zuerst, ich möchte 2 Fragen stellen und ich möchte, dass ihr antwortet. Ihr habt alle 2 Minuten Maximum, um diese Fragen zu antworten. Ich fange an hier mit Jean-Luc. Alors, je vais la faire en français. Quel est le plus grand défi à relever pour produire des vêtements durables ? Je crois que le plus grand défi à relever, c'est effectivement avant tout d'y croire et d'avoir une stratégie qui est fortement orientée à la durabilité, en s'y fixant des objectifs bien clairs et en mettant en place toutes les actions nécessaires pour atteindre ces objectifs. Par exemple, chez C&A, nous avions décidé en 2015 que nous voulions atteindre d'ici 2020, plus 100% de notre production en coton est entièrement en coton durable, objectif atteint. Et donc maintenant, on part pour les prochains objectifs. Donc c'est effectivement avoir une crédibilité, y croire, mettre en place des stratégies et des actions pour y arriver. Après, tout cela va avec la transparence. Et je crois que la transparence est un des éléments fondamentaux de la stratégie de durabilité d'une entreprise, surtout dans le monde de la mode. Il y a énormément de pas à franchir pour arriver à une transparence totale, mais c'est une des questions principales pour arriver à une durabilité et à une Fashion Sustainability. Alors, on va continuer. Jetzt gehen wir weiter mit dich, Nina Gantenbein. Ich möchte dein Statement haben. Und diese Frage ist auf Deutsch. Was ist die größte Herausforderung, um nachhaltige Kleider zu produzieren? Also ich denke vor allem das Wichtigste oder auch das Wichtigste ist, dass man nicht nur zum Beispiel das Rohmaterial anschaut. Man muss wirklich den ganzen Kreis anschauen. Das heißt, das fängt beim Rohmaterial an. Das geht über zur Faser, zum Garn, dann auch zum fertigen Stück. Also auch das Design, die Schnitttechnik. Es ist nicht nur eben das Kleidungsstück am Schluss, sondern der ganze Prozess. Und ich denke, das ist wirklich das Schwierigste, dass man jeden Bereich anschaut und somit einen ganzen Kreislauf schafft. Auch wenn das Kleidungsstück am Schluss wieder beim Konsumenten keinen Zweck mehr hat sozusagen und dann wiederum in den Kreislauf eingegliedert wird. Ich denke, das ist wirklich das Wichtigste und auch wie man das Ganze vermarktet, also wie man das Ganze an den Kunden bringt, damit die Kunden das auch wirklich wissen, was sie kaufen, wie sie kaufen. Und ich denke, das ist wirklich das Ein und Alles bei der Produktion und dann auch beim Verkauf, beim Marketing von nachhaltiger Kleidung. Der Wichtigste. Okay, jetzt gehen wir weiter mit dich. Marc Sidler, was ist dein Statement, was ist deine Meinung? Ich denke, die wichtigste Herausforderung ist, wir als Zertifizierer, wir auditieren Firmen, dass wir diese Message, was da passiert in dieser Lieferkette, dass wir die darstellen können gegenüber dem Endkonsumenten, gegenüber von euch, dass ihr versteht, was eigentlich passiert, weil es ist nicht nur eine Maschine und ein Mensch involviert, sondern eine riesenlange Lieferkette. Und unsere Aufgabe als Ökotex ist, diese Transparenz und diese Rückverfolgbarkeit sicherzustellen. Das ist unsere Herausforderung. Okay, Rebecca, als Challengerin, ein Statement auch? Ja, also ich glaube, vieles wurde schon gesagt. Ich glaube, da gibt es viele Themen wie die Transparenz oder Rückverfolgbarkeit, aber auch wie managen wir den ganzen Wasserverbrauch, Energieverbrauch, Chemikalienverbrauch.
Aber also wirklich als die größte Herausforderung sehe ich, dass wir das weiterdenken, dass wir eben nicht nur denken, wie machen wir es besser oder nachhaltiger, sondern wie schaffen wir es, dass die KonsumentInnen am Ende wirklich befähigt sind, gute Entscheidungen zu treffen. Ich glaube, es funktioniert nicht, wenn wir nur was Besseres anbieten und das Konsumverhalten bleibt, sondern wir müssen wirklich größer denken. Das sehe ich generell. Genau. Ja. Und das sehe ich als die entscheidende Herausforderung. Okay, dann meine zweite Frage, und ich fange an hier zuerst mit dir, Jean-Luc. Quel rôle les écolabels jouent-ils dans l'industrie de la mode aujourd'hui et à l'avenir? Le rôle fondamental va être celui et va être de plus en plus celui d'éduquer nos consommateurs envers une meilleure consommation, envers acheter un produit qui est plus durable. Donc un rôle fondamental va jouer la communication. C'est pour ça que dans notre stratégie de durabilité, où nous avons les 4 piliers, le produit, la planète, les personnes, il y a également le 4e pilier qui est le place, et c'est le magasin où tous les éléments se rejoignent. Et donc la communication, c'est le rôle fondamental des entreprises. Communiquer son idée en fait, sa vision. Welche Rolle spielen heute und zukünftig Ökolabels in der Fashion-Industrie? Nina. Ich denke, vor allem kleine Ökolabels haben die Chance auch zu zeigen, dass es funktioniert, dass man nachhaltige Kleidung produzieren kann, und zwar auf der ganzen Linie und nicht eben nur ein Bereich davon. Und das ist eigentlich die Chance, an den Kunden zu bringen und ihm zu sagen, dass es funktioniert, dass man nachhaltige Kleidung verkaufen kann, die durchwegs funktioniert. Und das ist wirklich die Chance von den Ökolabels. Und dann auch eben die Größeren zu inspirieren und das Ganze dann anlaufen zu lassen. Okay, ich gehe zuerst an dich, Rebecca, für deine Statements mit dieser zweite Frage. Ich sehe das auch ein bisschen so, also es ist wie eine Pionierarbeit, die da irgendwie geleistet wird. Vielleicht ist es manchmal einfacher, wenn man neu startet und sich direkt so positioniert als nachhaltiger Brand oder Öko-Brand oder wie auch immer man das dann nennen will. Und ich sehe das auch als Inspiration vielleicht oder auch als Herausforderung, als Challengerin darf ich das heute oft sagen. Aber ich glaube auch, dass wenn die zukünftig auch die Kleineren bestehen wollen, dann müssen sie weiter Pionierarbeit leisten. Also sich jetzt nicht auf den Lorbeeren ausruhen, sondern es muss eben noch weitergehen. Wir sind leider noch nicht am Ziel. Das ist eine tiefe Arbeit. Ja. Marc Zidler, deine Antwort kommt mit Bildern, oder? Genau, ganz kurz noch die Einleitung dazu. Wir sind ja eigentlich ein Label, nein, nicht ein Öko-Label, sondern wir zertifizieren, auditieren diese ganze Lieferkette. Für uns, unsere DNA ist eben dieses Made in Green, weil das steht für Nachhaltigkeit. Da schauen wir nicht nur die Schadstoffe an, wo wir herkommen seit fast 30 Jahren, sondern dort schauen wir auch die sozialverträglichen Arbeitsplätze an, umweltfreundliche Arbeitsplätze an. Das ist eigentlich unsere Kernaufgabe. Also wir sind eigentlich ein Unterstützer der Industrie, der Brands, der Labels, auch diese Entscheidungen treffen zu können, extern zu verifizieren und dann auch, und das ist das Wichtigste für uns, gegenüber den Endkonsumenten rückverfolgbar und darstellbar, traceable auf Englisch, das zu können, die Transparenz zu schaffen. Ja, das ist wirklich, was wir am Anfang gesagt haben. Wir müssen etwas generell denken. Genau. Jetzt vielleicht ganz kurz der Einspieler, dass man sieht, wie man so ein Made in Green Label tracen kann. Könnt ihr dann alle zu Hause auch ausprobieren.
Maxilla, vielleicht noch ein paar Wörter über den Film, was wir genau gesehen hier haben. Also man hat gesehen, wie man so ein Label von Made in Green zum Beispiel rückverfolgbar machen kann. Man kann das Handy nehmen, da ist ein QR-Code drauf, man kann auch die Nummer eintippen, wenn man QR-Codes nicht so mag zum Beispiel. Man sieht dann, für was steht es, also welche Bedingungen sind hinterlegt, geht es nur um Schadstoffe oder geht es auch um Soziales und Umweltthemen. Zum Beispiel ist das bei Made in Green gegeben. Man sieht die Lieferketten, also man hat eine Möglichkeit zu verstehen, wie komplex unsere Industrie alle ist und man kann sich so eine Meinung bilden und auch aktiv auf den Kaufentscheid als ein Teil des Kaufentscheids dazu nehmen. Und was wir hier sehen, ist wirklich transparent, ist möglich. Genau, richtig. Also nun möchte ich an Rebecca Sommerhalder übergeben, die diese Podiumdiskussion leiten wird. Ich bin nicht sehr weit, also viel Glück. Schön. Ja, ich fand das schon sehr spannend, was wir jetzt voneinander gehört haben. Man hat vielleicht schon meine Position ein bisschen rausgespürt. Ich sehe, und ich glaube, da bin ich nicht die Einzige, ein großes Problem in dieser ganzen Massenproduktion und halt diesen verheerenden Einfluss auf Mensch und Umwelt. Auch so ein bisschen dieser Konsumwahn, wenn wir jetzt diese Perspektive anschauen. Und ich beobachte einfach, dass man sich gerne so ein bisschen die Verantwortung zuschiebt. Also die einen meinen ja, die Politik muss klare Rahmenbedingungen geben, die anderen sagen ja, nee, die Wirtschaft muss endlich neue Lösungen bringen, oder dann sagt man, nee, sind eben die KonsumentInnen, die danach fragen. Ich bin der Meinung, wenn wir und Gleichgesinnte wirklich etwas verändern wollen, dann müssen wir bei uns anfangen, und da nimmt es mich jetzt Wunder, wie ihr das seht. Was ist unsere Rolle? Was können wir verändern? Und ich bin natürlich besonders gespannt auf deine Meinung, Jean-Luc, weil du so ein bisschen, also nicht mein Gegenspieler, aber dieses große C&A, wo siehst du da deine oder eure Rolle? Ce que tu as dit, c'est tout à fait correct. Ce n'est que si on le fait tous ensemble qu'on y arrivera vers une économie plus durable, que ce soit dans le textile, mais aussi dans d'autres industries, y compris les réglementations gouvernementales. Je pense que nous, en tant que grande entreprise retailer dans la mode, nous avons commencé dans la durabilité, nous avons commencé à y croire il y a longtemps. Nous avons été parmi les premiers à publier un Corporate Social Responsibility Report il y a plus de 10 ans. Nous sommes aujourd'hui, depuis 2 ans, la deuxième entreprise du secteur de la mode la plus transparente. Ceci a été déterminé par le Fashion Transparency Index. Nous avons adhéré il y a 4 ans à un protocole qui s'appelle le Transparency Pledge, et où pratiquement nous dévoilons nos tier 1 et tier 2 fournisseurs de la supply chain, ce qui veut dire les fabriques où sont produits nos vêtements, les fabriques où sont produits les tissus que nous utilisons pour nos vêtements. Sur le coton biologique, qui est la matière que nous utilisons le plus dans nos productions, nous arrivons même jusqu'à déclarer jusqu'au tier 5, c'est-à-dire dans quel champ est cultivé notre coton organique. Donc je pense qu'il y a, en tant que grande entreprise et grand player dans le monde de la mode, il faut qu'il y ait un commitment, il faut qu'il y ait un engagement, et donc il faut y croire. Il faut qu'il y ait une transparence vis-à-vis de nos consommateurs, et il faut qu'il y ait une communication impactante vis-à-vis de nos consommateurs pour les éduquer à aller vers une meilleure consommation. Cela passe aussi par des initiatives de reprendre des vêtements usés au lieu de simplement les jeter ou les incinérer, mais les envoyer dans une chaîne de recyclage pour aller après vers d'autres formes d'économie qui se développent de plus en plus aujourd'hui. Und das ist dann auch eure Strategie, um vielleicht auch die Masse zu reduzieren? Also ist es auch wirklich etwas, was Sie so ein bisschen... Difficile à dire si c'est moins acheté. Je préfère dire mieux acheté. C'est pour ça que nous avons une stratégie sur la durabilité qui se pose vraiment sur 4 piliers. Le premier pilier est le produit. Donc là, on parle de matières premières. Donc aujourd'hui, nous avons plus de 60% de nos matières premières qui proviennent de sources durables. Soit c'est des matières premières recyclées, soit c'est des matières premières qui ont une source certifiée. Par exemple, quand nous utilisons du down dans nos doudounes, c'est du down certifié qui vient d'une production qui est suivie, mais qui va aussi, par exemple, dans l'utilisation massive du coton biologique,
voir également aujourd'hui la nouvelle frontière, c'est d'aider les fermiers à convertir leur champ de coton traditionnel à un champ de coton biologique, organique. Ce processus de transformation peut prendre jusqu'à 3 ans. C'est ce que nous appelons cotton in conversion, bio-cotton in conversion. Donc, supporter les fermiers, leur garantir l'achat de leurs matières premières afin qu'ils puissent investir dans cette transformation du terrain. Après, il y a bien sûr la planète, qu'est-ce qu'on fait au niveau de l'environnement, qu'est-ce qu'on fait au niveau de nos travailleurs dans les supply chains. Donc cela va avec ce que disait Marc, les politiques sociales au niveau des travailleurs qui soient en ligne avec les règlements, avec les protocoles du droit de l'homme. Cela passe aussi par comment allons-nous engager nos consommateurs et nos employés dans tout ce processus. Et c'est pour ça que le magasin joue un rôle fondamental, c'est parce que c'est vraiment là où tout se passe. Mhm. Jetzt bin ich gespannt, was ihr sagt. Also wir haben bei uns auch so ein bisschen diese Philosophie, dass wir auch in der Beratung tatsächlich im Geschäft versuchen, den Leuten zu helfen, eine bessere Entscheidung zu treffen. Meine Frage bleibt, reicht besser oder braucht es auch weniger? Die erste Frage nehme ich gerne vorneweg, auch sehr gerne. Also wir auch von Ökotex glauben, dass weniger mehr ist. Wir arbeiten auch mit diesen 4 Rs, Reduce, Recycle, Repair and Reuse. Also ich denke, da hat die Durability, wo Jean-Luc auch angesprochen hat eine sehr hohe Wichtigkeit, dass man Materialien wählt, die länger tragbar sind. Als kleines Beispiel, wenn man ein Textil oder Mode 9 Monate länger trägt, hat das bereits 20-30% Auswirkungen auf CO2, Wasserverbrauch und Abfall, also nur 9 Monate. Heißt aber nicht, dass wir weniger Fashionistas sein können, sondern einfach vielleicht besser kombinieren und etwas länger tragen können. Ist das spannend. Ich glaube, das Durchschnittskleidungsstück wird 7 bis 10 Mal getragen, bevor es entsorgt wird. Das ist ja schon verrückt, oder? Ja, ich denke auch, das Wichtige ist auch dabei zu sehen, 60% der Ware im Laden wird zum vollen Preis verkauft, das ist so eine geschätzte Annahme. Und weiterhin 40% wird dann versucht, zu einem reduzierten Preis zu verkaufen. Und davon wird dann noch 25% am Schluss fortgeworfen. Und ich denke, dabei kann man wirklich sagen, weniger ist mehr. Aber eben, man kann nicht einfach nichts mehr konsumieren. Also da muss man wirklich einen Zwischenweg finden. Und ja, 1% wird recycelt ungefähr. Dieser Prozentsatz steigt natürlich, aber trotzdem muss man da schauen, dass man einen gewissen Zwischenweg findet. Si je peux ajouter quelque chose, le programme, je pense qu'aujourd'hui, il faut concevoir des produits surtout pour quel va être l'usage futur. Parce que c'est vrai que le consommateur a quand même, la mode a quand même un aspect émotionnel chez le consommateur. Donc on ne peut pas empêcher l'émotion d'acheter un produit qu'on va peut-être porter 3 ou 4 fois. Après, ce qu'il faut penser, ce qu'il faut être conscient, c'est que va devenir ce produit après. Donc aller dans une direction de concevoir un produit et pour sa deuxième vie, si on veut, mais surtout proposer au consommateur le fait de dire vous ne le voulez plus, ramenez-le. Ramenez-le et nous on va lui donner une deuxième vie. Donc il y a des chaînes aujourd'hui de production qui permettent de créer un recyclage de ces produits sans les envoyer à l'incinération et ainsi de suite. Donc ça c'est vraiment le next step de la durabilité. Genau, ich finde diese ganzen Kreislaufgedanken auch sehr, sehr spannend. Mich würde jetzt aber noch interessieren von dir, Marc. Ich glaube, wir müssen ja eben, wie ich es vorhin auch gesagt habe, die KundInnen auch dazu befähigen, dass sie diese guten Entscheidungen oder besseren Entscheidungen treffen können. Wie machen wir das? Sind es die Zertifizierungen, die das am Ende ermöglichen? Oder dann vielleicht auch von dir, Nina? Du bist als junge Designerin vielleicht, falls du mal einen eigenen Brand machst, nicht direkt in der Lage, Made in Green dich zertifizieren zu lassen. Was gibt es für andere Möglichkeiten, dass wir diese Entscheidungen auch wirklich ermöglichen und fördern? Zertifikate, Auditierung ist ein möglicher Ansatz durch einen Drittanbieter, wie wir es sind von Ökotex. Ich denke, die Wahrheit liegt ja in der ganzen Betrachtung von der Kette. Wie auch in meinem Eingangsstatement erwähnt,
das aber darstellbar machen zum Endkonsumenten, dass er dann eine verantwortungsvolle Entscheidung überhaupt treffen kann, dass er versteht, was geht da ab in der Lieferkette, was passiert dabei, wie viele Fabriken sind, wo sind die Fabriken, sind die in Nearshore, sind die in Europa, sind die in Asien? Aber nur weil sie in Asien sind, heißt das noch lange nicht, dass zum Beispiel die Ökobilanz schlechter ist, nur weil der Transport hat sehr einen kleinen Anteil. Das sind einfach Themen, die müssen wir betrachten und vor allem darstellbar machen. Ich denke, darstellbar und die Transparenz ist immer ein Stichwort für mich und ein Label wie Made in Green ist eine Möglichkeit davon. Was hätten wir für andere Möglichkeiten? Also was ich letztens gelesen habe, dass in Deutschland gibt es neuerdings hat vom Staat her ein Eco-Label, das heißt der grüne Knopf. Und ich denke, das ist wirklich eigentlich ein Problem auch, dass es gibt wahnsinnig viele verschiedene Öko-Labels und manchmal kennt man vielleicht die einen und die anderen nicht und somit weiß man wirklich nicht mehr, auf was kann ich vertrauen, welche sind vielleicht nicht wirklich das, was sie verkaufen oder sind nicht so wirklich gut. Und ich denke, wenn wirklich so wie in Deutschland ein staatlicher grüner Knopf, da weiß man gut, da ist etwas Gutes dahinter. Und dann wissen das alle und dann ist das wie eines für alles. Aber klar, dann gibt es wieder Vertiefungen, wie stark oder wie gut dass sie sind. Und der grüne Knopf ist auch nicht das Gelbe vom Ei. Das ist die Frage, brauchen wir jetzt eine Zertifizierung für die Zertifizierungen? Genau, eben. Das ist wirklich ein Riesendschungel langsam, da man viele verschiedene Sachen hat. Man sollte sich wirklich einfach auf weniger fokussieren und ich denke, das ist noch wichtig, ja, gerade für die welche nicht so in dieser Welt leben, wie wir jetzt vielleicht. Und ich sehe halt auch Anlässe, wie wir das jetzt hier haben, als eine weitere Möglichkeit, also dass es nicht nur am Produkt eine Zertifizierung gibt, sondern dass wir, falls es dann irgendwann wieder möglich ist, Events haben, Podiumsgespräche, dass wir den Leuten wirklich auch auf dieser Ebene helfen. Ja. Es muss jetzt nicht unbedingt eben irgendwas auf dem Produkt sein oder am Geschäft oder am Unternehmen, aber es ist, ja, finde ich... Oui, parce qu'aujourd'hui, dans le monde de la mode, le consommateur est encore... ça évolue, surtout après la pandémie, le consommateur devient plus attentif à certains éléments, surtout certains éléments liés à la durabilité. Mais c'est vrai qu'aujourd'hui dans le monde de la mode, il y a encore l'aspect fashion qui est le premier levier d'achat et le prix qui est également un levier d'achat important. Donc aujourd'hui, est-ce que le client fait encore un trade-off important entre le prix et la durabilité? Ça change, mais ce n'est pas encore le premier levier d'achat. C'est pour ça que l'action de sociétés comme CEA est importante dans la communication. Donc que ce soit au travers de symboles comme le Grüne Knopf ou bien Ecotex et ainsi de suite. Il y a des symboles qui sont reconnus par les consommateurs, le symbole du recyclage. Quand on dit biocoton, les gens comprennent très facilement. Donc c'est vraiment communiquer d'une façon très importante. C'est pour ça qu'également dans nos magasins, nous allons transformer complètement tous nos magasins avec une communication qui sera uniquement centrée sur la durabilité à partir du mois de septembre, de façon vraiment à avoir un concept à 360 degrés pour communiquer vraiment ce que nous on appelle Wear the Change. Et Wear the Change, c'est vraiment suivez le changement dans la mode, mais aussi dans la façon de vivre tous les jours. Vielleicht darf ich da noch anfügen, es ist auf der einen Seite die Kommunikation, wie das Jean-Luc jetzt schon schön erwähnt hat, aber es ist ja auch diese Vertrauenskultur, die wir früher hatten oder die meine Eltern hatten. Die anderen Generationen, wir drei sind immer hier, Jean-Luc, ich schließe dich jetzt hier aus, wir sind Millennials, also ich bin auch ein Millennial, ich bin geboren 1982, je nach Studie komme ich da gleich noch rein. Ich bin ein Millennial im Kopf. Gut, immerhin, genau, mindestens. Genau. Und wir haben das irgendwie untersucht, 2017 wollten wir es wissen, was denkt ein Millennial zu Fashion und zu Aussagen und zu Transparent, und 7 von 10 weltweite Untersuchungen in 10 Consumer Markets haben gesagt, nur ein Label reicht mir nicht. Ich will es überprüfen, ich will das nachvollziehbar machen. Also auch die Kommunikation von der Ansprache als Brand ändert, aber gleichzeitig einfach nur ein Greenwashing reicht nicht mehr, sondern sie wollen es genau wissen. Und ich denke, das sind wir schuldig, diese Lieferkette offen darzustellen, dass sie auch mehr Informationen kriegen. Also sind wir auf gutem Weg. Ja, und ich glaube, was du ja auch ansprichst,
eine gute Kommunikation, aber ich glaube auch, das Produkt an und für sich muss überzeugen. Also heute ist niemand mehr bereit, auch für noch so tolle Nachhaltigkeit im Produkt, auf Deutsch gesagt, scheiße auszusehen. Also ich glaube, das ist extrem wichtig, dass wir auch da, und da glaube ich, da sind wir auch auf einem sehr guten Weg, also wenn ich sehe, was da auch entsteht in der Branche und irgendwas auch für neue Konzepte dann so vielleicht ein bisschen Überhand nehmen oder einfach mehr in den Fokus rücken. Also da, Nina, du hast ja auch mit Zero Waste in der Abschlussarbeit, glaube ich, gearbeitet oder auch dieses Cradle-to-Cradle-Denken. Ist das die Zukunft? Also Zero Waste ist sicherlich ein super Ansatz. Ich habe jetzt für meine Bachelorarbeit ein ganzer Zweiteiler aus Zero Waste gemacht und das ist dann wirklich ein wahnsinniger Prozess, wie dieser Schnitt entwickelt wird. Also Zero Waste ist ja wirklich, dass man beim Schnittmuster auf den Stoff legt und keinen Abfall hat. Und ich habe es wirklich geschafft, dass das funktioniert, aber es ist so ein langer Prozess, dass es für die Massenproduktion nicht tragbar ist. Also das ist wirklich zu viel verlangt. Aber was ich denke, ist wirklich wichtig, dass vielleicht die Schnitttechniker oder auch Designer diesen Ansatz mal kennenlernen. Und ich denke, schon wie ich jetzt eigentlich reagiere auf das, ich weiß, wie man Sachen einsparen kann und deshalb spare ich, seit ich diese Arbeit gemacht habe, viel Material. Und einfach diese Gedankensweise, dass man wirklich mit einer zusätzlichen Schnittlinie extrem viel Material sparen kann und somit weniger fortwerfen muss, ein guter Ansatz. Also es ist nicht wirklich massentauglich, außer bei vielleicht klassischen Sachen, die über Jahrzehnte hinweg gleich bleiben, also zum Beispiel ein Dreiteiler oder das kleine Schwarze. Wenn man das natürlich in Zero Waste produzieren kann, dann ist vielleicht wirklich der schnitttechnische Prozess ist länger, der ganze das Design und alles, aber nachher kann man das wirklich dann auch immer wieder produzieren. Und dort sehe ich einen guten Ansatz dazu. Pour ajouter ce que tu dis, Nina, je pense que c'est tout à fait correct. Le cradle to cradle est aujourd'hui un processus de fabrication qui est limité parce qu'il est vraiment effectivement très complexe. Énergie renouvelable, moins de consommation d'eau et ainsi de suite. Mais je pense que plus le consommateur deviendra conscient de l'existence de ces produits et de l'effet bénéfique sur la planète et sur l'environnement, plus la demande augmentera et plus les entreprises, je parle de la supply chain, devront s'adapter et devront créer des réseaux de production qui vont dans cette direction. Donc je pense que c'est une question de temps. La sustainability est une journey, c'est un long chemin, ça ne se passe pas du jour au lendemain. Imaginez dans l'industrie automobile, hein, on parle de l'électricité depuis des décennies et on en est encore aujourd'hui à peut-être moins de 5% des véhicules qui sont électriques. Donc c'est vraiment un chemin et c'est un chemin qu'on doit parcourir tous ensemble, sinon on n'y arrivera pas. Les autorités, les entreprises, les consommateurs, et ainsi de suite. Et c'est pour ça que nous-mêmes, chez CA, on a investi, on va ouvrir à Mönchengladbach une nouvelle entreprise qui produira jusqu'à 400 000 denim, donc jeans, par an, qui seront entièrement cradle to cradle, avec l'université de fashion de Mönchengladbach, et il y aura une très forte collaboration au niveau de la digitalisation des processus de fabrication et au niveau de l'industrialisation à un niveau massif du cradle to cradle. C'est une question de recherche et développement. C'est comme un peu dans l'industrie pharmaceutique. Si on n'investit pas dans la recherche et développement, on ne résout pas les problèmes de santé, on ne résout pas les maladies. Et c'est la même chose qui s'adapte à notre industrie. Das finde ich extrem spannend, was C&A dann auch macht in diese Richtung, auch mit dem Zurücknehmen. Und ich glaube, auch dieses Denken muss gefördert werden. Das muss ja nicht unbedingt jeder Laden irgendwie die Sachen zurücknehmen, aber dass die Leute, die Kleider tragen, auch selber auf Ideen kommen. Also die Tauschpartys zum Beispiel, finde ich eine super Idee. Es ist doch einfach das Ziel, dass diese Rohstoffe, diese sehr wertvollen Rohstoffe eben im Kreislauf bleiben. Also das glaube ich schon. Es ist ja noch nicht so einfach, also gerade auch tatsächlich das Rezyklieren, das mechanische oder chemische Rezyklieren und eben, dass schon die Sachen zurückkommen, da haben wir irgendwie noch viel Mühe, habe ich den Eindruck. Was könnten wir da dazu beitragen, dass das irgendwie besser klappt? Also ich finde, Jean-Luc macht das vor, Sie bieten das an, es gibt andere, die machen das auch. Gibt es weitere Ideen, wie das gepusht werden kann? Also ich kann es nur sagen, es ist ein Bedürfnis von unseren Kunden, diese
diesen Kreis zu schließen, das auch wieder zurückzuführen. Man muss halt sich immer überlegen, man schraubt dann irgendwo an einem Element zum Beispiel, Recycling braucht auch Aufwand, ist auch Energie und man muss es immer gesamtheitlich so ein Überwort, aber man muss das gesamtheitlich betrachten, macht es überhaupt Sinn in diesem Moment, weil wie Jean-Luc beschrieben hat, es ist a path of sustainability, manchmal macht man in diesem Moment die richtige Entscheidung, manchmal merkt man, man hätte es besser anders. Man muss offen sein und ich denke, da möchte ich auch dir, Nina, recht geben oder dich unterstützen. Nur wenn man es im Kleinen macht und es funktioniert, sind die großen Betriebe, die 2.000, 5.000, 10.000 Mitarbeiter, sind inspiriert und verstehen, dass Waste in der Produktion auch aufs Portemonnaie geht und dann tut es weh. Ja. Und dann werden sie optimiert. Also ihr inspiriert auch. Oder die kleinen Ideen inspirieren dann die großen. Von dem her macht weiter so. On est obligé d'aller dans cette direction. Si vous pensez qu'en Suisse uniquement, en 2019-2020, nous avons récupéré 170 tonnes de vêtements qui ont été ramenés dans nos magasins. Oh, wow. Ja, on ne peut pas oublier, donc c'est important et il faut qu'on fasse quelque chose avec ces vêtements qui nous sont retournés. Donc bien sûr, le recyclage est une des formes importantes vers différentes industries, parce que par exemple les vêtements qui sont récupérés sont très bien utilisés pour créer la partie interne des canapés. Au lieu d'aller réacheter des fabriques synthétiques, on crée simplement de la matière première qui est créée à base du recyclage de vêtements. Donc il y a énormément d'utilisation possible dans la récupération des vêtements. Donc c'est important qu'on participe encore une fois tous à cette journée. Ja, ich glaube eben, da geht es ja auch um das Abfallproblem. Es ist ja auch enorm, wenn man sieht, wie viel Kleidung eben auf diesen Müllhalden und in den Verbrennungsanlagen landet, die eben noch für irgendwas im besten Fall wieder zum Tragen nutzbar wäre oder vielleicht ein Up- oder Downcycling, aber immerhin im Kreislauf bleibt. Du hast vorhin aber auch noch etwas anderes Spannendes angesprochen, wenn es um die Ökobilanz geht. Und da fällt mir auf, so in dem Umfeld, wo ich mich bewege, dass da, glaube ich, noch viel auch Falschinformation herrscht. Also mich dünkt, dass man konzentriert sich sehr stark auf die Fasern, auf die Faserproduktion. Ein wichtiger Teil auf jeden Fall, aber Studien haben auch gezeigt, dass eigentlich nachfolgende Prozesse, insbesondere Nassprozesse oder auch das Spinnen, extrem viel einen größeren Fußabdruck haben. Also es geht da um Energieverbrauch, um Wasserverbrauch, um Chemikalieneinsatz. Warum wird, also ich weiß nicht, das unterstelle ich jetzt, dem wird noch zu wenig Beachtung geschenkt. Weshalb oder wie könnten wir das ändern? Und ich glaube, da bist du auch so ein bisschen immer dran, das zu pushen oder das auch zu betonen. Also ich bin ein persönlicher Fan von Ökobilanz. Ökobilanz beschäftigt Ökotex inzwischen in einem gemeinsamen Projekt mit Quantis. Die sind so Spezialisten dort drauf. Also es geht um Partnerschaften. Mal vorneweg für uns in den Industrielösungen zu suchen, weil es ist so komplex. Und ich glaube, das Hauptproblem liegt, das Thema ist so schwierig zu verstehen. Es ist so wissenschaftlich, aber weil es eben wissenschaftlich ist, ist es eben vergleichbar und die verschiedenen Akteure in der Industrie haben die gleiche Sprache und das geht übers Textil aus. Also auch, es gibt Ökobilanz übers Handy, könnt ihr alle nachschauen auf Google, was euer Handy so an CO2 oder Wasser verbraucht hat oder an seltenen Stoffen sonst. Ich glaube, der Fokus bestand immer, ein gutes Produkt liefern zu wollen. Sprich, dass der Konsument am Schluss in der Hand was hält und sagt, okay, gefällt mir, Preis stimmt, Design ist super, aber der Prozess hinten dran war ihm, ich unterstelle das mal jetzt den meisten, war ihm nie so bewusst. Also es geht darum, also erstens die Lieferkette abzubilden und dann zweitens eben diese Hotspots, wie du sie erwähnt hast. Beim Transport wissen wir aus Untersuchungen, das macht nur etwa, wenn es nicht geflogen wird, macht es nur etwa 0,8% macht der Transport aus von der CO2-Bilanz von einem Textil. Die Hotspots sind, wie gesagt, beim Spinnen, beim Färben, bei der Konfektion. Und ich denke, wenn man
möglichst schnell weiter zusammenkommen will, müssen wir bei den Hotspots angreifen, wo wir wirklich was bewegen können. Das andere müssen wir trotzdem tun. Aber ich denke, der Fokus ist sehr wichtig, weil kein Unternehmen der Welt hat das Kapital, alle Dinge miteinander zu tun. Es geht um eine Fokussierung und eine Priorisierung. Fordert ihr erneuerbare Energien in der ganzen Lieferkette von eurem? Je pense que comme toutes les révolutions industrielles, ça va suivre son cours. Encore une fois, plus la demande de produits entièrement durables comme le cradle to cradle va augmenter, plus les consommateurs vont prendre conscience de l'existence de ces produits et plus la supply chain va devoir suivre. Il y a des exemples concrets, il y a une évolution technologique qui est importante. Le biocoton, par exemple. Aujourd'hui, on pense que c'est simplement un coton qui est cultivé dans un terrain sans agents chimiques. Mais la production d'un t-shirt en biocoton consomme 90% de moins d'eau que la production d'un t-shirt normal. Est-ce que vous savez combien de litres d'eau il faut pour la production d'un t-shirt? 270 litres. 270 litres pour produire un t-shirt d'eau. Avec un t-shirt en coton organique, biocoton, c'est 90% de moins. Donc il y a déjà une évolution qui est importante, il faut le communiquer aux clients, il faut que les clients le sachent, qu'ils deviennent conscients que quand ils achètent un produit en biocoton, eh ben, ils ont épargné 200 et quelques litres d'eau, de consommation d'eau, qui est un bien important. Donc c'est une évolution qui va suivre son cours. Und wenn es jetzt wirklich um Energie und Energiequellen geht, also das ist nicht ein Vorwurf, sondern eine ernsthafte Frage, ist das bei euch Thema, dass ihr das einführen, fordern möchtet? Oui, certainement, avoir une énergie plus durable est un objectif, c'est clair. Et c'est pour ça que, par exemple, dans la production du cradle to cradle, il faut que l'énergie, la source d'énergie, soit certifiée durable. Ja. Donc il est évident que l'augmentation de nos collections et de nos produits, qui aujourd'hui sont déjà quelques millions de pièces, donc c'est vrai que c'est une masse production pour une petite entreprise, ce ne l'est pas pour nous, mais on arrive à porter ça à la masse, c'est le nouveau challenge, effectivement. Weil ich glaube, ich finde, es ist von den großen Playern eine Aufgabe, halt auch dieser Anspruch zu formulieren, wobei ich dann sehe, dass eben kleinere Brands, oder das sehe ich jetzt bei den Marken, die wir verkaufen, für dieses oft viel schwieriger, weil sie halt nicht diese Marktmacht haben. Habt ihr sowas auch bei euch diskutiert, vielleicht im Studium, was Möglichkeiten sind jetzt als, sage jetzt kleine Designerin oder Designer, trotzdem die Ökobilanz zu verbessern? Also klar, das ist durchwegs immer ein Thema, aber es ist natürlich auch wirklich etwas, das so auf verschiedene Wege gegangen werden kann, dass man da irgendwie selber einen Weg finden muss. Ich denke, eben mit der Ökobilanz, es ist schwierig. Also es ist sehr komplex und da, ja. Ich fände es ja super, wenn wir irgendwann in unseren Etiketten nicht nur den Rohstoff sehen, sondern auch, ja, welche Chemikalien wurden eingesetzt, welche Energie wurde genutzt. Das wäre so Musik in meinen Ohren, weil das ist natürlich eben wieder, wie sollen die Leute sich gut entscheiden, wenn ihnen die Informationen fehlen. Ja. Ja. Und ich beobachte, wenn ich mit den Brands in Kontakt bin, die wir verkaufen, wie schwierig es schon für die Brand selber ist, zu diesen Informationen zu kommen. Also da ist wieder fehlende Transparenz in der ganzen Kette und ich glaube, wir sagen es heute nicht zum letzten Mal wahrscheinlich, das ist einfach ein Mais pour les consommateurs, je pense qu'il est important de savoir que il y a plusieurs années, les sociétés, les protocoles de certification étaient subjectif, on va dire. Les sociétés avaient leur propre protocole interne. Aujourd'hui, les plus grandes sociétés adhèrent à des protocoles internationaux. Donc le protocole de certification de la chaîne de production est beaucoup plus objectif parce qu'il y a des contrôles par des entités différentes, comme Ecotex fait son audit sur sa source, sur sa supply chain. Il y en a d'autres. Et donc tous ces protocoles sont quand même des éléments pour permettre au consommateur de se sentir plus sûr quand il ou elle achète un produit dans tel ou tel autre magasin. C'est pour ça que la transparence, je reviens à la transparence parce que c'est vraiment un élément fondamental pour faire comprendre aux consommateurs.
Donc nous mettons à jour tous les 2 mois la liste de nos fournisseurs sur notre site internet. Tous les 2 mois, nous mettons à jour tous les sites de production. Donc nous dévoilons en fait un secret industriel, ce qui était une fois un secret industriel. Ja, Transparenz, Transparenz, Transparenz. Es gibt aber auch immer wieder Stimmen, die sagen, das alles reicht nicht. Wir brauchen einen viel größeren Wandel, den sogenannten System Change, weil das irgendwie nicht klappen will mit dieser immer noch profitgetriebenen oder orientierten Wirtschaft. Das finde ich sehr spannend, da auch jetzt gerade selber als Unternehmerin darüber nachzudenken, was könnten wir eben auch in diese Richtung noch tun. Sind das auch Gedanken, die euch bewegen? Also wie könnten wir auf einer übergeordneten Ebene auch noch mehr in Richtung wirklich Zukunftsfähigkeit, um nicht immer Nachhaltigkeit zu sagen, weil der Begriff so verwässert, aber wirklich Zukunftsfähigkeit in der Mode, aber insgesamt zu erreichen? Ich finde, diese Ökobilanz, um nochmal zu erwähnen, ist für mich so ein bisschen der heilige Gral, dass eben vielleicht der System Change auch verständlich ist, weil wenn man weiß, was der Konsument weiß, was ein paar Jeans, wie viel Wasser da gebraucht wurde im Vergleich vielleicht zu Best Practice Jeans, dann kann er auch Einfluss nehmen auf das System, dann kommt auch diese Nachfrage vom Konsument. Also ich denke, wenn es uns gelingt, das darzustellen, wir sind dran, also unser Ziel ist es, wir sind mit Ökobilanzen zu unserem beschäftigt, wir sind dran, dass wir in den nächsten 1 bis 2 Jahren am Label dran, dass man sehen kann, wie viel CO2 ist entstanden und wie viel Wasser. Und dann glaube ich, dann liegt es dann wirklich am Endkonsumenten auch mal sagen, schau, diese Jeans würde mir zwar besser gefallen, aber die Ökobilanz oder der Wasserverbrauch ist höher als beim zweitliebsten Modell, das vielleicht noch ein bisschen besser sitzt und dann hat man die Wahl. Und ich denke, da wäre der System Change. Dann ist auf einmal der Endkonsument mit so vielen klaren Informationen hoffentlich, man muss es ja richtig adressieren, kommunizieren, ist es so vielen wertvollen Informationen bestückt, dass er auch Einfluss nehmen kann auf die Kette. Weil es nur miteinander gemeinsam geht. Genau. Ja. Je pense que déjà il n'y a pas d'économie sans profit. Et je crois que pour améliorer le système mode et pour vraiment aller dans une direction de change de cette industrie, il faut des investissements. Donc, je pense que c'est plus important de définir la raison d'être des entreprises au-delà du profit. Le profit, c'est la conséquence d'un business qui est bien géré. Mais c'est vraiment d'identifier le purpose, ce que les Anglais appellent le purpose, hein, donc vraiment la raison d'être des entreprises, pourquoi on est là, pourquoi on existe et quels problèmes on veut aider le consommateur, on veut aider nos consommateurs à résoudre. Donc je pense que le profit est nécessaire, est un des éléments nécessaires de la durabilité, car il faut investir constamment en recherche et développement pour arriver à une transparence totale, à une traçabilité totale des Vêtements. Ich bin gespannt, was da noch passieren wird die nächsten Jahre. Ich bin auch sehr gespannt zu sehen, wo eure Wege hinführen. Wir können gerne im Kontakt bleiben. Zum Schluss, weil ich sehe, die Zeit geht leider zu Ende, auch wenn das sehr spannend ist, mit euch zu diskutieren. Habt ihr einen ganz praktischen Tipp für die Zuhörenden draußen? Ich habe jetzt vielleicht noch nicht gerade an System Change gedacht, sondern was können wir konkret tun, heute, morgen, die nächste Woche, was hilft, um in diese Richtung zu gehen? Ich fange bei Jean-Luc an. Il y a beaucoup d'actions qui sont importantes, je pense, spécifiquement dans la mode. Je pense qu'il est important de mieux acheter. Il y a des éléments de communication qui existent déjà, qui peuvent aider le consommateur à s'orienter. Il y a des symboles qui sont aujourd'hui connus mondialement, le symbole du recyclage, le symbole du coton organique. Et donc, c'est inviter les clients vraiment à regarder un peu plus attentivement les étiquettes et le labeling des produits afin d'y trouver des éléments qui peuvent les aider. C'est vrai qu'aujourd'hui, ils ne sont pas à 360 degrés complets, mais qui peuvent les aider à faire un choix plus judicieux, plus durable. Ich denke, man sollte vor allem auch einfach achtsam einkaufen, schauen, was man kauft, sich informieren, auch die Labels anprangern.
Wo sind meine Sachen produziert? Was verwendet ihr? Ich denke, das ist das Wichtigste, sich selber informieren und auch die Firmen dazu bringen, dass sie transparent sind. Und so kann das Ganze dann auch wirklich ein bisschen geändert werden. Kann ich nur noch anfügen, seid neugierig, hinterfragt, stellt auch eurer Lieblingsmarke mal unangenehme Fragen, schreibt über das Kontaktformular, versucht mal zur Firma Kontakt aufzunehmen. Wenn ihr nicht zu CSR oder einem Report, wie Jean-Luc beschrieben habt, versucht den mal zu studieren. Nicht ganz so einfach, 150 Seiten, oder? Aber versucht zu verstehen, was da drin ist. Macht es vielleicht ein Thema in eurer Clique, weil ich finde, Mode bewegt uns alle. Wir sind jeden Tag in schönen Textilien, gehen wir aus dem Haus, wir positionieren uns, wir möchten ein Statement setzen. Also hinterfragt das, was wollt ihr auch aussagen, weil die Wahrheit, sehr viel spannende Wahrheit dahinter zu erfahren. Ich hätte ergänzend einen Tipp, vielleicht noch vorher anzufangen. Ich finde, am einfachsten ist es, in den Kleiderschrank zu gucken, zu schauen, was habe ich, auch zu überlegen, was ist eigentlich mein Stil, was trage ich gerne und lange, was kann ich kombinieren. Und dann, ich glaube, das ist nämlich die Grundlage für diese besseren Entscheidungen, ist zu wissen, wie vermeide ich Fehlkäufe und fühle mich trotzdem wohl, kann mich trotzdem ausdrücken, weil eben Mode ist ja nicht nur eine Sache der Nachhaltigkeit, es ist auch eine Sache des Ausdrucks, der Persönlichkeit und der Freude. Und ich finde auch wichtig, dass wir das nicht verlieren müssen, wenn wir gut einkaufen wollen. Freude am Textil. Merci. Danke vielmals an alle. Das war wirklich eine super spannende Diskussion, wertvolle, inspirierende. Was wir wollen, war da heute mit euch alle. Danke an Rebecca Sommerhalder, eine super Challengerin heute, an Nina Kantenbein, an Marc Zidler und an Jean-Luc Batalha für diese Diskussion zwischen Französisch und Deutsch. Das war auch eine Herausforderung und Sie haben das super geschafft. Danke vielmals. Also jetzt, wir gehen weiter. Nächster Punkt ist um 9:50 Uhr und das geht weiter mit einem Film. Wir sprechen immer über Mode und jetzt nachher um 10:05 Uhr gehen wir weiter mit dem Blind Date. Also bleiben Sie dabei und bis nachher. Tschüss.